Du willst wissen, wie du mit deiner Körpersprache im Videocall oder im Bewerbungsgespräch besser rüberkommst? Wir zeigen dir, wie du schon Power ausstrahlen kannst, noch bevor du irgendetwas gesagt hast. Ich bin Isabel, ich bin 29 Jahre alt und ausgebildete Opernsängerin, Schauspielerin und ich arbeite als Stimmenpräsenz- und Empowerment-Coach. Hi, ich bin Emily, ich bin 27 Jahre alt und studiere Kunsttherapie im Master und arbeite mit geflüchteten Menschen. Power in der Ausstrahlung heißt für mich Selbstzufriedenheit, Charisma und Selbstbewusstsein. Ich strahle Power aus, wenn ich lache. Was ist Körpersprache? Heute schauen wir uns 3 Bereiche an: Haltung, Mimik, Gestik, und geben dir Tipps, die dich in diesen Bereichen unterstützen können. In Bezug auf Körpersprache würde ich gerne lernen, meine Haltung zu verbessern. Hast du gerade das Gefühl, dass deine Körperhaltung sich für dich wohlig anfühlt und offen, oder möchtest du was verändern? Ja, ich glaube, es ist gut so. Hier oben ist so ein bisschen wenig Luft zwischen deinen Armen. Das bedeutet jetzt nicht, dass du so dastehen musst, ja? Aber dass du versuchen darfst, die Arme lockerer zu bekommen. Das funktioniert meistens ganz gut, indem wir die wirklich ausschütteln und Gewicht in die Arme bringen. Und dann lässt du sie fallen auf einmal. Und das wirkt immer ein bisschen offener auf unser Gegenüber, als wenn wir so fest sind. Wir gucken uns auch mal ganz kurz an, wie du stehst und den Gang, weil wenn wir laufen, auch im Raum, oder wenn wir auch gesehen werden, wie wir laufen, das sagt natürlich sehr viel über uns aus. Und dazu kannst du so ein bisschen einmal über deine Fußsohlen kreisen, die lässt du stehen und darfst dich verbinden mit dem Boden. Und das Ganze übertragen wir dann nämlich auch in den Gang, in die Bewegung, dass wenn wir laufen, wir immer das Gefühl haben, der Boden trägt uns, wir gehen weiter nach vorne, aber die Aufrichtung geht auch in diese Richtung weiter. Emily, wenn du einen Raum betrittst, ist es wichtig, dass du nicht nur bei dir bleibst, sondern den Raum wirklich offen betrittst. Das heißt, gleich Tür öffnen, Raum wahrnehmen, alle anderen Menschen wahrnehmen, dann gehst du selbstbewusst in den Raum. Das stelle ich mir erstmal gar nicht so einfach vor, aber kann man wahrscheinlich üben. Wenn wir flache Schuhe tragen, also Sneaker oder Boots, dann ist es meistens so, dass der Stand ziemlich geerdet ist, relativ fest und wir können uns gut verbinden. Wenn wir High Heels tragen, dann ist der Unterschied einfach der, dass unser Gewicht sehr nach vorne verlagert wird und man muss aufpassen, dass wir nicht nach vorne umfallen und uns unsicher fühlen. Das heißt, gerade bei High Heels ist es wichtig, dass wir die als gutes Tool annehmen, uns zurücklehnen, wieder in die Haltung kommen und in die Verbindung zum Boden, denn dann können High Heels einfach einen unglaublichen Selbstbewusstseinspush geben, wenn wir die Verbindung zum Boden nicht verlieren. Ganz oft fühlen wir uns eingeengt durch Kleidung, dann wird alles ein bisschen steifer und deshalb ist es wichtig, dass du wirklich etwas trägst, was für dich gut funktioniert und du dich darin wohlfühlst. Atmung ist Bewegung und alles steht und fällt mit der Atmung. Das heißt, wenn wir die Atmung anhalten, wird unser Körper fest. Wenn wir zu entspannt sind, atmen wir oft auch zu viel aus und wir brauchen die Balance dazwischen. Es ist wichtig, dass unsere Ausatmung immer länger ist als die Einatmung. Das ist so eine kleine Faustformel. Durch eine verlängerte Ausatmung werden wir entspannter, somit auch unsere komplette Mimik, Gestik, Körpersprache. Im Vorstellungsgespräch solltest du deine Haltung nicht steif oder zu lasch angehen, sondern eher offen, locker und freundlich. In Videocalls ist es wichtig, dass du dich nicht dem Bildschirm annäherst, sondern der Bildschirm in einer Achse ist mit deinen Augen, sodass du entspannt und aufrecht bist. Wenn du mehr Tipps für einen starken Auftritt suchst, abonniere den Kanal. Ich bin ein sehr mimischer Mensch, habe aber auch nicht das Gefühl, dass ich besonders darauf achte, wie ich gerade schaue. Bei der Mimik ist es erstmal wichtig, wie der Augenkontakt ist. Augenkontakt sagt sehr viel aus, ist aber auch das Allerschwerste. Wenn du dich unsicher fühlst und nicht direkt in die Augen gucken möchtest oder kannst du versuchen, hier oben so zwischen die Augenbrauen zur Nasenwurzel zu schauen. Wenn du das bei mir machst, habe ich jetzt das Gefühl, du guckst mich an. Echt? Ja. Okay, krass. Genau. Generell ist mimische Offenheit wichtig. Und das erreichst du auch wieder mit Lockern gerne. Atmen. Und dann ist eine Offenheit entspannt möglich. Okay. Für mich ist das voll der gute Hinweis gewesen, dass ich auch hier hingucken kann, wenn ich Menschen in die Augen gucken will und mir das unangenehm ist. Das fand ich gerade sehr erleuchtend. Sehr gut. Beim Vorstellungsgespräch ist der Augenkontakt unglaublich wichtig. Halte ihn ein, aber nicht zu stark. Immer wieder aufsuchen, mal wieder wegschauen und wieder aufnehmen. In Videocalls neigt man dazu, schläfrig und unaufmerksam zu wirken. Deshalb kannst du dort die Mimik einsetzen, deine Augenbrauen benutzen, ein kleines inneres Lächeln denken. So wirkst du sympathisch, offen und aufmerksam. In welchen Situationen hat dir deine Körpersprache schon geholfen? Schreib es in die Kommentare. Wenn ich nervös bin, dann spiele ich mir mit den Händen immer im Gesicht rum. Im Punkto Gestik gibt es so eine kleine Grundregel, und zwar ist das einmal die Höhe der Hände, dass sie nicht zu hoch oder nicht zu tief sind. Das heißt, du bringst sie ungefähr auf Bauchnabelhöhe
und von dort aus kannst du dann die Gestik nutzen, immer größer werden, wenn du dich sicherer fühlst und ein bisschen ausprobieren. Gerade in Präsentationen oder in Vorträgen ist es oftmals schwer, ohne irgendetwas dazustehen und die Hände zu benutzen. Das heißt, du kannst dir zum Beispiel einen Kugelschreiber, einen Pointer oder auch ein ganz kleines Papierkügelchen zur Hilfe nehmen. Das machst du in deine Hände, zwischen die Finger. Das merkt niemand, aber du fühlst dich sicherer und hast das Gefühl, du hältst dich an etwas fest. Ich habe nächsten Freitag eine ganz wichtige Präsentation und ich glaube, dass ich mir da ein Papierkügelchen mitnehme. Da werde ich das auf jeden Fall mal ausprobieren. Beim Vorstellungsgespräch ist der erste Eindruck oft der Händedruck. Versuch ihn also wirklich bewusst anzuwenden, nicht zu schlaff, nicht zu fest, sondern versuche ihn bewusst zu führen. In Vorstellungsgesprächen ist es wichtig, dass du deine Arme nicht verschließt und dich so auch vor deinem Gegenüber verschließt. Nutze deine Gestik locker, offen, versuche sie authentisch zu führen, sodass du aufmerksam wirkst. Ein Fehler in Videocalls ist es oft, dass viele gar keine Gestik benutzen. Versuche also Gestik anzuwenden, als wärst du in einem Live-Gespräch. Was sind deine Geheimtipps für professionelle Körpersprache bei Präsentationen? Schreib es in die Kommentare. Ich habe heute eine ganze Menge gelernt und was ich besonders toll fand, war, dass deine Tipps nicht darauf abzielen, eine Person verändern zu wollen, sondern sie einfach in ihrem Ich-Sein weiter zu bestärken. Mich beeindrucken Frauen, die ohne Worte ihr wahres Selbst verkörpern. Es lohnt sich auf alle Fälle, mehr über Körpersprache zu lernen, denn dann kann man nicht nur die eigene Körpersprache verbessern, anpassen, sondern auch die Körpersprache von anderen Menschen deuten.